sitze ich hier, hab ein Fach und ein Bier. Ich stehe am Rand, doch der Rand, der ist groß. Ich tue so als und bin doch obgleich gleichwohl nicht verschieden und auch noch nicht tot. Doch tot und verschieden ist schon dasselbe. Hab ich jemals gelebt als ein Mensch auf der Welt mit Sorgen und Nöten um das liebe Geld, den Wohnraum, die Liebe, das Leben, die Lust, die Sorgen und der Frust. Bin ich geboren laut Angaben der Eltern als ein Gedanke im Geist, der sich selbst einscheißt. Doch er hat keine Kloake, aus der er das tun könnte. Drum tut er's nur geistig, im Geiste scheiß ich mich selber mal an. Du kapierst es wieder nicht. Du stehst neben der Kappe und hast voll die Schlappe. Und selbst, dass du dort stehst, ist nur eine Imagination. Mein Sohn, du bist dein eigener Sohn, denn du bist der allmächtige Vater und die ewige Mutter. Du streichst die Butter auf dem Fischkutter, wo du die Ölkonserven vergessen hast, wie du den Ausflug machen wolltest über das große Meer der Träume. Du bist auf die Bäume geklettert wie die Affen. Du warst nicht nur Baum, sondern auch der Affe. Der Traum hörte nicht auf. Der Traum fing nicht an. Keiner schlief, keiner war erwacht. Dann stand ich plötzlich an der Theke. Oh, ich war so froh, doch plötzlich musste ich auf das Herrenklo. Dann ging ich dort rüber, da gefiel es mir nicht. Ich sprach keinen an, weil keiner war da. Doch dann tat ich so, als saß da ein Mann. Ich sah ihn an mit seinem roten Haar, es war leicht Schütter. Er sagte zu mir, du, was tust du hier in dieser Gesellschaft von mir? Ich antwortete nicht. Ich ging rückwärts aus dem Raum heraus und fiel herab in ein Wolkenmeer voller rosanen Wolken mit grünen Gedichten, die sich mir in meine synaptischen Verbindungen wie Botenstoffe hineindrängten, als wären sie Neroserosotonine. Mein Cannabinoidsystem versagte völlig. Meine Gehirnwindungen ließen mich im Stich. Und dieser Stich war ich selbst, denn ich war eine spitze Nadel, die durch den Raum schwebte. Sie erkannte sich nicht selbst, denn sie hatte kein Gegenüber, das sie sagen könnte, dass sie eine Nadel wäre. Also schwebte ich völlig unwissend im Raum. Doch der Raum selbst war schon ein Traum. Und ich war auch nur ein Gedicht, das vorne G, D und hinten hatte und in der Mitte ein Ich. Haha, das war es wohl nicht gewesen. Nein, nein, das ist es schon. So weit. Die Zukunft. Haha, die Zunft der Zukunft wird nicht die Zunft der Zukunft sein. Ich schweife ab. Abgeschweift. In dasselbe, was vorher schon die Streifen auf die Mauer gemalt hatte, in dem Strohballenhaus, in dem viele
nackte Frösche nicht sich aufhalten wollten, denn sie waren eher im Teich angesiedelt, der vor der Siedlung still im Sonnenschein glänzt.